Laura! Dummes Fischgesicht! Warum bist du so gemein? Ich hab genug von diesen dummen Streichen! Ich geh in die Menschenwelt! Da komm ich mit! Oh, Laura, ich vermiss dich! Ich wünsche, du wärst hier! Hi! Ich bin wieder zurück! Nora! Du hast deine Haare anders! Ja! Aus dem Weg, Loser! Das ist meine Schwester Laura! Ups! Sorry, Lea! Menschen! Wen soll ich heute fragen? Wer bist du? Ich bin Laura, duh! Oh, okay! Mir ist langweilig! Ich hab Lust auf ein bisschen Spaß! Lea, du musst was unternehmen! Ja! Lea, was machst du da? Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ein Frosch! Das war lustig! Ihr schreibt jetzt einen Test! Das ist so schwer! Du kannst doch immer schummeln! Schummeln! Nein, Lea! Du musst selbst denken! Psst! Lea! Kannst du mir mit dem Test helfen? Lea, versuchst du etwa zu schummeln? Oh, äh... Was? Nein! Was soll ich denn jetzt nur tun? Lea! Wie war der Test? Ich bin am Arsch! Lea, du musst ihr die Wahrheit sagen! Lea, wir können das in Ordnung bringen! Schätzchen! Der Test, mein Schatz! Biologie! Welcher Test? Gib mir den Test, Lea! Oh! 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 Schatz, das ist eine Eins-plus! Oh gut! Ich bin so stolz auf dich, das erzähle ich direkt allen! Oh! Das war knapp! Danke, Laura! Oh! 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 Oh, ich bin so stolz auf sie! Moment mal! Oh! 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 Lea! Oh, da steckt wohl wer in Schwierigkeiten. Ich darf den nächsten Test nicht vergeigeln. Ich kann dir beim Lernen helfen. Let's have some fun. Now let's study more. Okay. Pete hat mich zu seiner Party eingeladen. Party? Hallo? Wir haben doch einen Test morgen. Party, Party, Party. Du nervst einfach so hart. Nora! Sorry, Nora. Ich denke, ich werde zur Party gehen. Leia! Keine Party, ehe du nicht dieses Zimmer aufgeräumt hast. Schöner Rock, Nora. Danke! Ich hole den Mop. Ich krieg das wieder hin. Mhm. Der Wischmann wird nicht reichen. Es riecht ja total nach Fisch hier drin. Bin ich das? Menschen mögen sowas nicht. Siehst du? Ja, was auch immer, Nora. Oh, wow. Ja, das ist richtig schön. Es wird Zeit für dein persönliches Makeover. Oh! Okay. Oh! Oh! Oh, nein! Oh, nein! Nein! Oh! Oh, zu kurz! Nein! Mädels, stopp! Es gefällt mir gut! Auf zur Party! Oh, wow! Hi, Pete! Hi, Leia! Er hat heil gesagt! Ah! Oh, nein! Das war so peinlich! Du solltest singen lernen. Hm. I'll call to meet me, follow the voice, I'll search you for me. I'll call to meet me, I'm the one you learn to see. Come to meet me, come to meet me, I'm the one you learn to see. Mädels, ich krieg das hin! Eh, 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 eh! Come to me, follow my voice! Leia, dein Singen ist perfekt. Willst du tanzen? Ach, ja! Kiss, kiss that girl! Kiss, kiss that girl! Küsse, küsse das Mädchen! Das ergibt Sinn! Ein bisschen. Ach! Oh, nein! Ach! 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 Leia, heute ist der Test! Oh! Oh! Leia! Leia! Wach auf! Leia, ich hab' Frühstück gemacht! Leia! Laura, kannst du mir helfen? Ich dachte schon, du fragst nie. Jetzt bin ich wach. Schummel, Schummel. Nein. Oh, denke, als ob dein Leben davon abhängt. Oh, ja. Ich hab nur eins plus. Gut gemacht. Wie auch immer. Komm, wir essen. Ist das? Das ist kein Fisch, das ist Tünnchen. Okay, halt. Das ist so gut. Yeah. Okay, Ladies, hier ist eure Rechnung. Was? Das ist zu viel. Okay, oh mein Gott. Komm, wir laufen einfach weg. Keine Sorge, Lea. Das geht auf mich. Ich werde mein eigenes Restaurant eröffnen. Ich kündige. Ihr müsst bezahlen, junge Damen. Okay, laufen wir weg. Danke, Laura. Keine Ursache. Er ist dein Traum. Komm zu mir. Hey, Laura, willst du auf den Däffigen? Niemand liebt mich. Gehen wir. Ich kann Laura nicht finden. Wir müssen sie finden. Ja. Hier ist sie nicht. Hier auch nicht. Du hast mein Haustier gegart. Ups. Oben ist sie nicht. Oh. Hier ist sie auch nicht. Du machst Witze, oder? Lass uns draußen mal nachsehen. Wo ist sie denn nur? Hast du dieses Mädchen gesehen? Das bist doch du. Sehr lustig. Lass uns gehen, Laura. Niemand liebt mich. Wer bist du? Ich bin deine, äh, gute Fee. Ich weiß, was du willst. Du bist so liebe, Laura. Laura. Okay, was muss ich tun? Du musst nur hier unterschreiben. Okay. Unterschreibe. Unterschreibe. Nein, tu es nicht. Nein, unterschreib das nicht. Aber alle werden mich dann lieben. Wir lieben dich doch. Wirklich? Das dumme Fischgesicht liebt dich nicht. Nur ich darf sie so nennen. Nicht schon wieder, blöde Jungfrau. Gehen wir nach Hause, Mädels. Aha. Wir müssen nun langsam Liebe wohl sagen. Ich hab ein Geschenk für dich. Danke. Und für dich auch, Laura. Ja, ganz toll. Oh, wow. Oh, Mädels. Ich werd euch vermissen. Ich vermisse Lea. Ja, ich sie auch. Wir können sie auch mal zu uns einladen. Ja, aber wie soll sie unter Wasser atmen? Keine Ahnung. Was denkt ihr, Leute? Schreibt es uns unten in die Kommentare. Mhm.